Ähm, Ich kann nichts mehr Deutsch sprechen. Deshalb Christian werde übersetzen. Wie heißt übersetzen? Übersetzen, ja. Aber ich freue mich sehr, hier zu sein. Und ich habe eine spezielle Liebe für Deutschland. Ich bin hier in Hamburg gewesen in 1970 bis 1976. Meine zwei Söhne sind hier geboren in Hamburg. Voy a contarles una historia. Marino wird eine Geschichte jetzt euch erzählen, Que está centrada en una experiencia con Dios. die also auf eine Erfahrung mit Gott gründet. Y para comenzar, quiero compartir con ustedes Und bevor wir eben anfangen, möchte er mit uns etwas teilen. un corto pasaje que estaba leyendo de las Escrituras antes de venir acá. Ein kleines Stück aus der Bibel, das er jetzt gerade eben gelesen hat, bevor er eben hereingekommen ist. Ja. Und zwar hören wir ein kleines Stück aus dem Propheten Jeremias, und zwar Kapitel 15, vom Versikel 19 bis 21. Darum, so spricht der Herr, wenn du umkehrst, lasse ich dich umkehren, dann darfst du wieder vor mir stehen. Redest du Edles und nicht Gemeines, dann darfst du mir wieder Mund sein. Jene sollen sich dir zuwenden, du aber wende dich ihnen nicht zu. Dann mache ich dich für dieses Volk zur festen, ehernen Mauer. Mögen sie dich bekämpfen, sie werden dich nicht bezwingen, denn ich bin mit dir, um dir zu helfen und dich zu retten, Spruch des Herrn. Ja, ich rette dich aus der Hand der Bösen, ich befreie dich aus der Faust der Tyrannen. Wort Gottes. La historia mía comienza en Colombia. Die Geschichte, die wir jetzt hören von Marino, beginnt in Kolumbien. Yo nací en las montañas de los Andes en una familia cultivadores de café. Marino ist in einer Kaffeebauernfamilie in den Anden geboren. Y soy el número 6 de 10 hijos. Er ist der sechste von 10 Söhnen in der Familie, 10 Kindern. Mi familia es una familia católica por tradición. Seine Familie ist eine traditionsgemäße katholische Familie. Y yo crecí con todas las enseñanzas y tradiciones de la iglesia. Und Marino ist auch so in dieser Tradition, katholischen Tradition aufgewachsen. Cuando tenía 14 años me enviaron a Bogotá, a la capital de Colombia. Mit 14 Jahren wurde er dann nach Bogotá, die Hauptstadt von Kolumbien, geschickt von seiner Familie, Para terminar mis estudios secundarios. um dort seine schulische Ausbildung zu beenden. Y estos eran los años 60. Das war in den 60er Jahren. Y como ustedes saben, en los años 60 la humanidad vivió una revolución cultural. Und wie ihr vielleicht oder viele, vor allem von euch wissen, gerade in den 60er Jahren gab es einen starken kulturellen Umbruch auf der ganzen Welt. Y yo muy pronto comencé a caer en esas influencias de los años 60. Und er ist eben auch in diese Zeit hineingeboren worden, könnte man sagen, und hat sich auch stark davon beeinflussen lassen. Y dejé de creer que Jesús era Dios y perdí todo el respeto por la Iglesia Católica. Und so hat er auch eben diesen Glauben an Jesus, an die Gottheit Jesu verloren und so auch praktisch auch seinen katholischen Glauben verloren. Y comencé a practicar toda clase de filosofías paganas de Oriente. So hat er sich dann den heidnischen
Lehren zugewendet. Las astrologías y numerologías, Die Astrologie, Zahlen, Mythen, y todo lo que conocemos como la nueva era. alles, wie viele von euch vielleicht wissen, was man unter New Age-Bewegung heutzutage versteht. Cuando tenía 19 años, contraje matrimonio en Bogotá y me trasladé aquí a Alemania. Mit 19 Jahren hat er dann in Bogotá geheiratet und gleich darauf ist er nach Deutschland, nach Hamburg gekommen. Y en Hamburgo estudié en la Universidad de Hamburgo y me formé como actor y compositor musical. In Hamburg hat er an der Hamburger Universität studiert, Musik und Komposition. Y viví en Hamburgo un poco más de 6 años. Ein bisschen mehr als 6 Jahre ist er so in Hamburg gewesen. Y ahí nacieron mis dos hijos que hoy tienen 39 y 37 años. Dort sind seine 2 Söhne geboren worden, die jetzt 39 und 37 Jahre alt sind. Y después me trasladé a California, a Los Ángeles, California, en el año 75. Von dort ist er nach Kalifornien gezogen im Jahre 95. 75, im Jahre 75. Y ahí vivo desde entonces. Und seither wohnt er dort. Yo me dediqué a vivir en el mundo del espectáculo. Dort hat er gelebt und gewirkt in der Welt von Schauspielerei und Musik. Actuando en cine, televisión. Im Kino, im Fernsehen. Y en el año 85 me firmaron como artista exclusivo de la compañía Sony Music de Nueva York. Im Jahr 89 hat er einen Exklusivauftrag von Sony New York auch bekommen. Y continué por más de 20 años viviendo totalmente alejado de Dios. Dort hat er weiterhin 20 Jahre etwa in dieser Welt ganz weit weg von Gott gelebt und gewirkt. Centrado únicamente en el dinero, la fama, el placer. Worauf es ihm damals ausschließlich angekommen ist, war das Geld, der Ruhm und die Lust am Leben. Mi madre me visitaba en California a menudo. Seine Mutter hat ihn öfters in Kalifornien besucht. Y ella me decía siempre, no me impresiona tu dinero ni tu fama, me preocupa tu alma. Sie hat ihm immer gesagt, dein Geld und dein Ruhm interessiert mich nicht. Deine Seele, das ist, was mich interessiert. Y me decía, si te mueres viviendo la vida que estás viviendo, te vas a condenar. Und hat ihm immer wieder darauf hingewiesen, wenn du jetzt so stirbst in diesem Zustand, wird deine Seele verloren gehen. Pero yo me reía y le decía a mi mamá que el Dios que ella adoraba era falso. Er hat nur darüber gelacht und hat gesagt, ja, den Gott, den du anbetest, das ist ein falscher Gott für mich. Porque no existía ni el pecado ni el infierno. Für ihn hat es keine Sünde gegeben und auch keine Hölle. Y mi madre toda la vida oró por mí mucho. Und seine Mutter ihr ganzes Leben hat viel für ihn gebetet. En el año 97 viajé a Colombia durante la Navidad. Um die Weihnachtszeit 97 ist er dann nach Kolumbien auf einen Besuch gekommen, zu seiner Familie. Y esta Navidad era una Navidad muy triste en mi familia. Und dieses Weihnachtsfest war ein trauriges Weihnachten für seine ganze Familie. Porque durante los 4 años anteriores habían fallecido 5 seres queridos uno tras otro. Aus dem Grund, weil in den vergangenen 4 Jahren zu diesem Zeitpunkt sind 5 Personen ganz eng im Familienkreis gestorben. Primero murió mi esposa de cáncer. Zuerst ist seine Frau an Krebs gestorben. Unos pocos meses después muere mi hermano menor en un accidente. Einige Monate später ist sein Bruder auf einem Autounfall gestorben. Luego mi padre muere también. Gleich darauf auch sein Vater. Unos pocos meses después se suicida un hermano mío.
Einige Monate später hat sich ein anderer Bruder selber umgebracht. Y después muere mi madre. Und dann ist auch seine Mutter gestorben. En esa Navidad quedábamos 4 hermanas y yo. Zu diesem Weihnachtsfest sind 4 Schwestern und er nur noch dort gewesen. Mis hermanas eran católicas que practicaban la fe, Seine Schwestern waren sehr katholisch und haben auch diesen Glauben praktiziert. pero ellas no sabían cuán alejado me encontraba yo de Dios. Haben aber keine Ahnung gehabt, wie weit er selber von Gott entfernt war. La única que sabía era mi madre, Die einzige, die es wusste, war seine Mutter. pero ella había muerto un año atrás. Aber sie hat zu diesem Zeitpunkt, ist sie schon vor einem Jahr verstorben gewesen. Una de mis hermanas nos invitó a rezar la novena de Navidad del Niño Jesús. Eine von seinen Schwestern hat alle eingeladen, diese dort sehr bekannte Weihnachtsnovene zu beten und auch Marino dazu eingeladen zum kleinen Jesuskind. Y hacía 33 años que no entraba a una iglesia católica. Zu diesem Zeitpunkt waren es 33 Jahre, wo er nie mehr eine katholische Kirche betreten hatte. Pero fui solo para complacer a mis hermanas. Ist aber trotzdem darauf eingegangen, um seinen Schwestern Gefallen zu tun. Y cuando llegué, el sacerdote introdujo la novena diciendo: Und als der Priester auch zu dieser Novene gekommen ist, hat er zur Einführung Folgendes gesagt. El que hace esta novena con devoción, con fe, el niño le dará una gracia. Derjenige, der diese Novene mit Glauben und Hingabe betet, das Jesuskind wird ihm eine besondere Gnade schenken. Para mí la palabra gracia quería decir suerte, porque yo era un hombre del mundo. Für ihn, das Wort Gnade bedeutete so viel wie Glück, weil er eben aus der Welt war. Y pensé que de pronto podía sacarme algo para mí de esa novena. Und hat halt gemeint, ja, das könnte für mich nicht ganz schlecht sein, dass es mir noch ein bisschen weiter besser geht. Pero yo no creía que este niño era Dios, Aber er hat nicht daran geglaubt, dass dieses Jesuskind auch Gott ist. porque para mí Dios era una energía cósmica, Für ihn war Gott eine kosmische Energie, una fuerza universal, eine universelle Kraft, un nirvana. ein Nirvana. Había perdido completamente el sentido del Dios trinitario. Er hat also komplett den Gedanken und die Lehre an den dreieinigen Gott verloren Y creía en la reencarnación. und glaubte an die Wiedergeburt. Pero yo hice toda la novena con mis hermanas, los 9 días. Und trotzdem hat er diese 9 Tage treu mit seinen Schwestern diese Novene gemacht. Y el 25 de diciembre, que es el día después de que termina la novena, Am 25. Dezember, am Weihnachtstag, wo die Novene endet, el Señor me concedió lo que le pedí. der Herr Gott hat ihm tatsächlich das geschenkt, worum er gebeten hatte. Yo le pedí que cambiara mi vida, Er hat Gott gebeten, dass sein Leben eine Wende nimmt. pero lo que le pedí fue algo material. Aber was er gebeten hat, war etwas Materielles. Y el Señor me cambió mi vida a su manera. Und Gott hat sein Leben geändert, aber auf seine Art. El 25 de diciembre a medianoche, Am 25. Dezember um Mitternacht, cuando entraba a una plantación de café de uno de mis tíos, wo er auf einer Kaffeeplantage von seinem Onkel, als er da reingefahren ist, me asaltaron 6 guerrilleros de la FARC de Colombia. haben ihn 6 Guerilleros, Untergrundbeweger von der kolumbianischen FARC überfallen. Y me ataron mis manos atrás, me pusieron una capucha sobre mi cabeza Sie haben ihn gefesselt, die Hände nach hinten und eine Kapuze über den Kopf, über die Augen gezogen. y me llevaron prisionero a la selva. Und so haben sie ihn als Gefangenen in den Dschungel mitgenommen. Los guerrilleros que me llevaron a la selva tenían que entregarme a otro grupo de guerrilleros. Diejenigen, die ihn gefangen haben, die haben die Aufgabe gehabt, ihn einer anderen Guerillagruppe zu übergeben.
pero no pudieron hacerlo porque el ejército comenzó a buscarme. Es ist ihnen aber nicht gelungen, weil das bekannt wurde und das kolumbianische Militär hat angefangen, nach Marino zu suchen. Y esto hizo que ellos me escondieran en la selva dentro de una cueva. Und deswegen haben sie ihn versteckt innerhalb von Dschungel in einer Art Höhle, Para mantenerme lejos de la vista de los helicópteros. ihn so vor Sichtweite von den Helikoptern zu verstecken. Y ahí en esa cueva tuve que quedarme 15 días. Und dort haben sie ihn 15 Tage lang gelassen, 2 Wochen. En total estuve secuestrado 6 meses. Insgesamt war er 6 Monate gefangen. Me secuestraron para robarme dinero. Sie haben ihn natürlich gefangen, um ihm Geld zu rauben. Esos primeros 15 días solo me alimentaban una vez al día. Diese 2 Wochen haben sie ihm nur einmal am Tag etwas zu essen gegeben. Y me alimentaban con raíces silvestres y frutas silvestres. Aber nur, was es so wild zu geben gehabt hat, Wurzeln, Früchte, was halt so in der Pampas wächst, wild. Y cada día estaba más débil, más desesperado y con más odio contra ellos. Und jeden Tag ist er immer schwächer geworden und hat sich auch immer mehr mit Hass gegen diese Guerilleros ist in ihm gewachsen. Y casi todo el tiempo lo único que quería era morirme. Und das Einzige, was er sich noch mehr gewünscht hat, ist endlich zu sterben. Porque yo no tenía nada de Dios en mi corazón. Weil er wirklich nichts von Gott in seinem Herzen hatte. Y mi vida estaba prácticamente destruida. Und sein Leben, das war komplett zerstört zu diesem Moment. El día 15 del secuestro, los guerrilleros me sentenciaron a muerte. Eben genau am 15. Tag, nachdem er gefangen genommen wurde, haben sie ihn schon eigentlich zu Tode verurteilt. Pero antes de matarme, ellos tenían que recoger el dinero. Aber bevor sie ihn überhaupt umbringen konnten, mussten sie trotzdem schauen, dass sie irgendwie noch an Geld kommen. Y esto iba a tomar varios meses. Und das würde einige Monate dauern. Esa noche, después de sentenciarme a la muerte, me volvieron a lanzar a la cueva amarrado y encapuchado. In dieser Nacht, nachdem sie ihn eben zu Tode verurteilt haben, haben sie ihn wieder in diese Höhle hineingeworfen. Y esa noche fue la noche en que yo tuve una experiencia con Dios que duró toda la noche entera. Und das war die ausschlaggebende Nacht in seinem ganzen Leben, wo er die ganze Nacht ein Erlebnis mit Gott hatte. Yo viví lo que podemos llamar el juicio de mi vida ante el Señor como si me hubiese muerto. Man könnte das so umschreiben oder nennen, er hat das Gericht vor Gott noch zu Lebenszeiten durchgelebt. Al principio yo estaba en esa cueva sin ninguna esperanza de salir con vida del secuestro. Am Anfang, wo er in dieser Höhle war, war er ohne Hoffnung, irgendwas noch aus seinem Leben machen zu können. Toda mi familia estaba en peligro. Seine ganze Familie war auch in Gefahr gewesen. Todo el dinero que yo había trabajado toda mi vida me lo iban a robar. Das ganze Geld, was er durch sein ganzes Leben lang sich erworben und zusammengespart hatte, das wollten sie ihm stehlen. Also, ja. Y sabía que me matarían en la selva, me enterrarían en la selva y nunca nadie me iba a encontrar. Und er wusste trotzdem ganz genau, dass sie ihn trotzdem umbringen würden, irgendwo ihm vergraben würden und niemand wird ihn irgendwann mal wieder finden. Era una situación muy horrible. Das war eine ganz, ganz schreckliche Situation. En ese momento comencé yo a vivir algo muy misterioso. In diesem Moment hat er etwas ganz Geheimnisses und Geheimnisartiges erlebt. Yo estaba perfectamente despierto y consciente en la cueva. Einerseits wäre er komplett wach und bei allen Sinnen in dieser Höhle. Y de pronto me vi en el patio interior de la casa donde yo nací en mi pueblo. Und gleichzeitig hat er sich auf einmal gesehen, sich selber,
im Innenhof von seiner Familie, wo er geboren wurde. Y estaba en un triciclo con un palo en la mano, paseándome por los jardines, golpeando las plantas y las flores. Er war damals ungefähr 3 Jahre alt und hat sich gesehen, wie er da auf dem Fahrrad gefahren ist und mit dem Stock auf die Pflanzen rumgeschlagen hat. Y escuchaba una empleada del servicio que me pedía que no hiciera eso. Und eine Angestellte hat ihm gesagt, mach das doch nicht. Y yo entré en un estado de pánico, Und er ist in eine gewisse Panik geraten. porque tenía 47 años de edad y estaba perfectamente despierto en la cueva. Er war ja zu dem Moment 47 Jahre alt und war in einer Höhle gewesen. Und trotzdem hat er sich gesehen und gelebt als ein 3-jähriger Junge zu Hause. Y el primer instinto fue salir corriendo de la cueva. Und das, was er im Moment machen wollte, aus der Höhle rausrennen. Pero sabía que si hacía eso, los guerrilleros me mataban pensando que me iba a escapar. Aber für ihn war ganz klar, wenn er das jetzt machen würde, dann würden sie ihn abknallen, weil sie denken würde, er möchte abhauen. Entonces me tocó seguir viviendo esto. Das heißt, er war dazu gezwungen, weiterhin dieses zu leben. Y yo no podía detenerlo, continué reviviendo mi vida. Er hat versucht, es irgendwie zu verdrängen, aber es konnte er nicht. Es ist einfach wie ein Film weitergegangen. Al principio yo pensé que estaba alucinando, Erst hat er gesagt, es ist eine Art Halluzination. Ja, danke. porque tenía 15 días en la cueva picado de toda clase de insectos, de arañas. Er war natürlich zu diesem Zeitpunkt 15 Tage, also 2 Wochen in dieser Höhle und total von oben bis unten verstochen von allen möglichen Insekten vom Dschungel. Y pensé que tenía fiebre, que estaba envenenada mi sangre y que estaba viendo cosas. Und hat gedacht, gut, wahrscheinlich habe ich jetzt irgendwie Lampenfieber gekriegt oder starkes Fieber und jetzt spielen sich Dinge in meinem Kopf ab. Pero esto no sirvió porque yo continué reviviendo mi vida perfectamente. Aber das hat alles nichts genützt. Trotzdem hat er ganz genau sein Leben Schritt für Schritt weiterhin durchgelebt. Y cuando estaba pasando por mi edad de 11, 12, 13 años, Als er durch das Alter 11, 12, 13 Jahre ging, comencé a vivir un dolor inmenso. hat er einen ganz, ganz tiefen Schmerz erlebt. Y no era un dolor físico, era un dolor espiritual. Es war kein körperlicher Schmerz, sondern ein seelischer Schmerz, ein geistiger Schmerz. Era el dolor de mis pecados. Das war der Schmerz seiner Sünden. Y yo les conté al principio que yo no creía en el pecado. Und am Anfang hat er uns ja gesagt, zu diesem Zeitpunkt glaubt er nicht an Sünde. Pero ahí estaba yo sufriendo todas las cosas malas que yo veía que estaba haciendo a esas edades. Und doch hat er in diesem Moment wirklich das alles durchgegeben, alles Schlechte durchgelebt und gespürt zu diesem Zeitpunkt. También veía las cosas buenas que hice. Er hat aber auch die guten Dinge gesehen, die er gemacht hat. Pero las cosas buenas pasaban sin dolor. Und die guten Sachen sind ohne Schmerz vorbeigegangen. Y las malas se detenían como si nunca fueran a pasar y tenía que sufrirlas una por una. Und die schlechten Dinge, die waren einfach da und die wollten nicht zu Ende gehen und die waren da und haben wehgetan. Yo creo que yo reviví toda mi vida de la infancia hasta los 47 años que tenía esa noche. Und ich glaube, ich habe wirklich mein ganzes Leben seit der Kindheit bis zu meinem 47. Lebensjahr in diesem Zeitpunkt in dieser Höhle durchgelebt. Yo podría describir esta primera parte como una iluminación de mi conciencia. Er würde diesen ersten Teil von dieser Erfahrung als eine Erleuchtung seines Gewissens beschreiben. Durante esta primera parte yo tenía en cierta forma como un equilibrio con la realidad. Er hat eine gewisse Ausgeglichenheit trotzdem gleichzeitig gelebt mit der Wirklichkeit. Por el hecho de que yo estaba despierto y consciente en la cueva.
Durch die einfache Tatsache, dass er wirklich ganz wach in dieser Höhle gewesen ist. Y a pesar de lo sobrenatural que era revivir mi vida, Obwohl er dieses Übernatürliche in diesem Moment gelebt hat, sin embargo, el estar despierto en la cueva me daba un pie en la realidad. Dieses Wachsein in der Höhle hat ihm so wie einen Fuß in der Wirklichkeit gegeben. Also war sich ganz sicher, es ist alles real. Y ahora sucede algo más misterioso. Und anschließend kommt jetzt noch etwas Geheimnisvolleres. El estar despierto y consciente en la cueva se desapareció. Dieses Bewusstsein, dass er in einer Höhle ist und dort in dem Dschungel, das ist auf einmal weggegangen. Y aparecí completamente del lado sobrenatural. Und er war vollkommen in der übernatürlichen Welt. Estaba boca abajo contra la hierba en lo que terminó siendo una montaña muy alta. Er hat sich gesehen und hat gelebt auf einer Wiese, Kopf nach unten, und hat einen großen, weiten Berg vor sich gesehen. Estaba en medio de un silencio que yo podría llamarlo un silencio perfecto. Er war wie in einer Ruhe, in einer Stille, ich würde sagen in der perfekten Ruhe und der perfekten Stille. Era un estado perfecto de paz, de gozo, de libertad. Es war eine vollkommene Situation von Frieden und von Freude. Y cuando miré más adelante de mí, vi otra montaña más alta todavía. Und etwas später hat er noch einen höheren und noch weiteren Berg vor sich gesehen. Y encima de esa montaña comencé a ver una ciudad extraordinariamente preciosa de luz. Auf diesem Berg oben, auf dem Gipfel, erschien eine herrliche, wunderbare Stadt, die voller Licht strahlte. Y durante toda esta experiencia mística, yo me encontraba en un estado perfecto de conocimiento. Und während dieser ganzen Erfahrung war er ganz bei Bewusstsein. Yo sabía que mi alma tenía que haber llegado a esa ciudad de luz y no había alcanzado. War sich klar, dass seine Seele dorthin kommen sollte, zu dieser Stadt voll Licht, aber sie hat es nicht erreicht, nicht geschafft. Y en ese momento comencé a escuchar la voz del Señor que me habló. In diesem Moment hat er die Stimme des Herrn gehört, die Stimme Gottes, die zu ihm sprach. Y su voz tan inmensa, tan inmensa, Und es war eine unheimlich große und weite Stimme, que parecía que venía de todas partes del universo entero. denn man muss sich vorstellen, als wenn diese Stimme aus dem ganzen Universum auf ihn zukam. Y parecía que salía de adentro de mí. Und gleichzeitig spürte er, dass sie aus ihm herauskam, diese Stimme. Y era una voz llena de amor, de compasión, de misericordia. Es war eine Stimme voll von Barmherzigkeit, von Liebe, voll Liebe. Y yo no la resistía, no quería que me hablara, parecía que me quemara. Er wollte diese Stimme eigentlich nicht hören, es schien ihm, als wenn ihn diese Stimme wie verbrennen würde. Y descubrí algo muy triste. Und er stellte etwas ganz Trauriges fest. Toda mi vida que yo viví lejos de Dios, Sein ganzes Leben, wo er weit, weit weg von Gott war, yo estaba convencido que yo era una persona muy buena. er war total von sich überzeugt, dass er ein ganz guter Mensch selber gewesen ist. Porque yo pertenecía a muchas instituciones de caridad. Weil er hat vielen sozialen und karitativen Vereinigungen angehört. Y todos los años con mis colegas actores en Hollywood recogíamos mucho dinero para los pobres. Und mit vielen von seinen Kollegen in Hollywood haben sie jedes Jahr viel Geld
gesammelt für diese sozialen Organisationen und Zwecke. Y esto me hacía creer que yo era bueno, Und das hat ihm bewusst gemacht, dass er gut sei. a pesar de que viví una vida totalmente en pecado mortal. Obwohl er sich sicher ist und wusste, dass er sein ganzes Leben in der schweren Sünde, in der Todsünde gelebt hatte. Y por eso, durante la iluminación de mi conciencia, Und deswegen, während dieser Erleuchtung von seinem Gewissen, pude ver perfectamente que yo nunca había amado a nadie. hat er ganz perfekt und genau erkannt, dass eigentlich nie jemand richtig geliebt hat. Solo me amé a mí mismo. Er hat sich nur selber geliebt. Todo lo que hice toda mi vida lo hice solo para mí. Alles, was er sein ganzes Leben gemacht hat, hat er nur für sich gemacht. Y por eso no resistía el amor de Dios. Und deswegen hat er die Gottesliebe, die Liebe Gottes in diesem Moment nicht annehmen und nicht aushalten können. Porque como nunca había amado, no conocía el amor. Weil er eigentlich nie richtig geliebt hat und er kannte auch diese Liebe nicht. Todo lo que parecía ser generosidad de mi parte, Alles, was Großzügigkeit in seinem Leben schien, era simplemente vanidad, das war alles nur Eitelkeit, era orgullo. das war Stolz. Me hacía sentir mejor que los demás. Er hat sich einfach dadurch besser gefühlt als die anderen. Y en ese momento, Und in diesem Moment, cuando el Señor me habla y yo lo rechazo, als der Herr zu ihm sprach und er ihn abgelehnt hat, Él se silenció der Herr blieb in Stille, schwieg. y yo quedé en una soledad inmensa. Und er trat in eine Einsamkeit, eine unheimliche Einsamkeit. Todo se desapareció, las montañas, la ciudad de luz. Alles ist auf einmal verschwunden, dieser Berg und diese Stadt voll Licht. Y yo quedé flotando encima de un abismo que no tenía fondo. Und er schwebte in diesem Moment über einem Abgrund, der kein Ende hatte. Yo sabía dónde estaba, pero no quería enfrentarme a esto. Er wusste, wo er sich jetzt befand, aber er wollte es nicht richtig annehmen und wahrhaben. Por 33 años yo negué la existencia del infierno. 33 Jahre lang hat er die Existenz der Hölle geleugnet. Inclusive compuse una obra de teatro ridiculizando la existencia del infierno. Er hat einschließlich sogar einmal ein Theater selber erfunden, gemacht, das diese Existenz der Hölle total verleugnet. Pero en ese momento yo sabía que estaba flotando encima del infierno. Aber in diesem Moment war er sich ganz bewusst, dass er über dieser Existenz der Hölle schwebte. Y esta tarde aquí en presencia de todos ustedes, Und heute Nachmittag im Beisein von euch allen yo testifico con mi vida möchte ich mit meinem eigenen Leben bezeugen, que el infierno existe. ja, die Hölle existiert. No porque yo lo leí en un libro, Nicht, weil ich es vielleicht irgendwo mal in einem Buch gelesen hätte, porque cuando lo leí en el catecismo de la Iglesia Católica cuando era un muchacho, als er davon las, als ein kleines Kind war, in dem katholischen Katechismus, no lo creí y me burlé. hat er nicht daran geglaubt und hat darüber gespottet. Y tampoco porque un ser humano me lo reveló. Und auch nicht, weil es vielleicht irgendein Mensch ihm mal eröffnet hatte oder kundgetan hätte. Porque cuando me contaron de la existencia del infierno en el colegio, en la iglesia y en mi casa, me burlé. Immer wenn man ihm von der Hölle gesprochen hat, in der Schule, in der Kirche, in seinem Haus, hat er nur darüber gelacht und gespottet. Pero hoy yo ya no me río. Aber heute lacht er nicht mehr darüber. Y les va a parecer muy extraño lo que les voy a decir. Es scheint vielleicht euch ein bisschen fremd, was ich euch jetzt sagen möchte.
Yo sé que el infierno existe Ich weiß, dass die Hölle existiert, porque yo he estado ahí. weil ich dort selber gewesen bin. Yo no sé por qué, Ich weiß nicht warum. no tengo la respuesta. Ich habe keine Ahnung, keine Antwort dafür. Lo único que yo sé Das Einzige, was ich weiß, es que yo soy la persona más indigna para estar aquí hablando de Dios. dass ich die unwürdigste Person hier jetzt im Moment da bin, über Gott zu sprechen. Porque yo perseguí al Señor Jesús. Weil ich den Herrn Jesus selber verfolgt hatte. Yo me burlé de los cristianos Ich habe mich über die Christen lustig gemacht y viví en pecado por muchos años. und bin viele Jahre habe ich in Sünde gelebt. Sin embargo, el Señor me rescató. Und trotzdem, der Herr hat mich da herausgeholt. Y encima de eso me envió a testificar lo que hizo conmigo. Und mehr noch, er hat mich dazu berufen, darüber Zeugnis zu geben, was er mit mir gemacht hat. Y por eso, esta noche aquí en medio de ustedes, Und deswegen heute an diesem Nachmittag unter euch vengo aquí no a hablar de mí, komme ich nicht über mich selber zu sprechen. porque lo único que les pudiera contar de mí es lo malo que yo he sido. Denn das Einzige, was ich über mich selber sprechen konnte und erzählen können, sind alles Schlechte, was ich in meinem Leben gemacht habe. Pero vengo a glorificar a Dios, Aber ich komme, um Gott selber zu verherrlichen. un Dios misericordioso y amoroso Ein Gott voll Erbarmen und voller Liebe. que me ha perdonado Der hat mir alles vergeben. y que me ha salvado no solamente de la guerrilla, Und der mich nicht nur aus der kolumbianischen Guerilla gerettet hat, pero también del infierno. sondern von der Hölle selber. No hay posibilidad que yo les pueda describir el infierno en palabras. Es ist ganz schwierig, wirklich von dieser Erfahrung der Hölle in Worten darüber zu sprechen. Porque es imposible describir un estado sobrenatural en un lenguaje natural. Es ist einfach schwierig, einen übernatürlichen Zustand mit natürlichen Worten auszudrücken. Pero les voy a dar una idea. Aber ich möchte versuchen, euch eine Idee weiterzugeben. Yo estoy flotando encima de un abismo de tinieblas Er schwebt wie über einem Abgrund, wie über einem Nebel. y parecía que era un océano de niebla espesa. Es scheint wie ein Ozean von ganz, ganz dichtem Nebel. Y cuando comencé a hundirme en él, Und je mehr ich mich in diesen Nebel hineinbegab und immer weiter hinunterkam, me di cuenta que no era niebla. ist es mir klar geworden, dass es kein Nebel ist. Cada partícula de eso era un alma condenada. Jedes kleinste Teilchen von diesem Nebel war eine Seele. Era un ser humano demonizado. Eine Seele, die verloren gegangen ist von einem Menschen, der Demonizado. von einer Seele, die von einem Teufel besetzt war. Y en la superficie tenían todavía rasgos de ser humano. Und trotzdem gab es irgendwie noch etwas von menschlichen Zügen in denen. Yo sabía que habían sido seres humanos, Ich wusste, dass es menschliche Wesen waren, pero estaban totalmente deformadas por el pecado. aber sie waren total verformt durch die Sünde. Y yo entendía perfectamente todas las deformaciones que tenían. Und er hat ganz genau jede einzelne von diesen Verkrüppelungen erkannt. Sabía qué pecados habían causado cuáles deformaciones. Er wusste, welche Sünden es waren, die diese Verkrüppelungen oder Veränderungen verursacht hatten. Y cuando miraba más profundamente en el abismo, Und je tiefer, dass er in diesen Abgrund hinabkam, veía que habían muchos niveles de condenación. erkannte er, dass es verschiedene Tiefen oder Nivellestufen von
von Verdammung, das es gab. Y más profundo en el abismo podía contemplar jerarquías demoníacas que estaban formadas por espíritus que nunca habían sido seres humanos. Und weiter unten, je tiefer er kam, erkannte er wie eine Hierarchie, eine Ordnung, eine Gruppierungen von Dämonen, die niemals Menschen gewesen waren. Estos que conocemos como ángeles caídos. Die wir durch unseren Glauben und durch die Lehre als die gefallenen Engel erkennen oder von denen wir von gefallenen Engeln wissen. Y las almas de los seres humanos eran esclavas eternamente de diferentes jerarquías. Und die verdammten, verlorenen Seelen waren wie Sklaven von dieser gefallenen Engelwelt. El Señor me habló de nuevo Der Herr hat wieder begonnen, zu ihm zu sprechen. y yo aparecí otra vez en la montaña donde lo había rechazado. Und wieder befand er sich auf diesem Berg, wo er ihn geleugnet hat und wo er ihn nicht angenommen hat am Anfang von dieser Erfahrung. Y Él me habló mucho, mucho, mucho. Und er hat viel, viel, viel zu ihm gesprochen. Si yo viviera 100 años más, Wenn ich nochmal 100 Jahre leben würde, no alcanzaría a contar todo lo que me habló. ich könnte das nicht in 100 Jahren alles wiedergeben, was er mir in diesem Moment gesprochen hat. Yo he escrito 8 libros Bis jetzt hat Marino 8 Bücher geschrieben y he desarrollado muchos temas místicos de esta experiencia. und hat auch viele, viele Themen ausgearbeitet, auch in Vorträgen über all diese Erfahrungen. Pero no he tocado ni la superficie. Aber hat nicht einmal das Kleinste davon erreicht, darüber zu sprechen. Entre las cosas que el Señor me reveló, que les puedo contar en este corto momento, Von allem dem, was Gott ihm mitgeteilt und er hat erfahren lassen, worüber er in diesem kleinen Moment heute sprechen kann, les puedo contar que Él me habló de la humanidad. vor allen Dingen möchte ich sagen, wie er zu mir über die Menschheit gesprochen hat. Y me dijo que nosotros estamos al final del final del final de los últimos tiempos. Vor allem hat ihm der Herr auch klar zu erkennen gegeben, dass wir am Ende vom Ende der Zeit stehen. Pero no estaba hablando de tiempo humano. Aber nicht nach menschlicher Zeitrechnung. Estaba hablando de una batalla espiritual entre el bien y el mal. Er sprach in diesem Moment über einen geistigen Kampf zwischen Gut und Böse. Por las almas que estamos acá y las que faltan por llegar. Und zwar von den Seelen der Menschen, die wir jetzt leben und diejenigen, die noch nicht geboren sind, die noch kommen werden. Porque Él dice que Él tiene un plan perfecto. Denn er sagte zu ihm, er hat einen ganz, ganz perfekten Plan. Un número exacto de almas entrarán al reino de Dios antes de que Jesús regrese. Eine ganz, ganz bis auf die Zahl abgestimmte Seele wird in den Himmel eingehen, bevor der Herr wiederkommt. Y por esto Satanás está desesperado. Und deswegen ist der Teufel desesperado, verzweifelt. Total verzweifelt. Porque su tiempo se termina ya. Weil seine Zeit zu Ende geht. Y él trata de detener el completarse el número de almas. Der Teufel möchte das zurückhalten, dass diese Zahl sich vollendet. Y por eso su principal batalla Und deswegen sein erster Kampf es detener la procreación. ist, da die Vermehrung zu stoppen. Lo hace a través del aborto.
Er macht es durch die Abtreibung, a través de la promiscuidad. Promiskuität. Promiscuidad, cuando la gente es muy impura y Ajá. tiene sexo con todo el mundo, la promiscuidad. Ja, durch alle sexuellen Missbrauch. Y lo hace a través de la promoción del homosexualismo, lesbianismo, Auch durch Homosexualität, durch Lesbianismus. porque en esa forma detiene la procreación. Denn auf diese Art und Weise hält er natürlich die Ausbreitung der Menschheit zurück und somit auch den Zeitpunkt und den Plan Gottes, dass er wiederkommt. Entonces el plan número 1 de Satanás hoy es destruir la familia. Und deswegen verstehen wir jetzt ein bisschen, dass der Plan Nummer 1 von Satan ist, die Familie zu zerstören. Hay dos personas que el demonio odia más en el mundo. Es gibt zwei Menschen, zwei Personen, die der Teufel am meisten von allen hasst. Un sacerdote Einen Priester, católico einen katholischen Priester y un matrimonio. und eine katholische Familie, eine katholische Ehe. Porque los sacramentos, esos dos sacramentos, Weil diese zwei, das war nicht ganz richtig, also möchte ich genau sagen, die Ehe, weil diese zwei Sakramente, son un terror para el diablo. das ist also ganz schrecklich für den Teufel, ein Terror. Porque un matrimonio fiel Weil eine treue Ehe, es un poder eucarístico das ist eine eucharistische Macht und Kraft. y produce muchísima fuerza espiritual para la salvación de las almas. Und aus dieser eucharistischen Kraft geht eine unheimliche Kraft hervor, die viele, viele Seelen mitretten kann. Y un sacerdote, pues es obvio Und que klar, ein katholischer Priester, que es el instrumento más importante eucarístico. das ist, man könnte sagen, das wichtige eucharistische Instrument. El Señor me llamó en la iglesia católica Der Herr hat ihn, Marino, in die katholische Kirche berufen. y me dijo, la iglesia católica es la iglesia del Señor. Und er hat ihm gesagt, die katholische Kirche ist die Kirche des Herrn. La continuación del judaísmo. Die Fortsetzung vom Judentum. Y él me habló lo importante que es reconocer a nuestros hermanos mayores del judaísmo. Und hat ihm auch erkennen lassen, dass es wichtig ist, unsere größeren Brüder aus dem Judentum zu erkennen und anzuerkennen. Pero me dijo, la salvación es para toda la humanidad entera. Und gleichzeitig sagt er ihm, die Rettung ist für die ganze Menschheit da. No hay excepción, Es gibt keine Ausnahmen, porque al final de esta vida, denn am Ende dieses Lebens todos los seres humanos compareceremos ante el tribunal de Jesús. alle Menschen werden wir uns vor dem Gericht Gottes wiederfinden. Y Jesús nos juzgará en el amor. Und Jesus wird uns in der Liebe und nach der Liebe richten. Un indígena que nació en la selva Ein Indio, der vielleicht im Busch oder sonst irgendwie geboren wurde y nunca escuchó de Dios ni de mandamientos. und nie vielleicht von Gott oder von den 10 Geboten etwas gehört hat. Ese indígena nació también como nosotros con el conocimiento infuso en su corazón de la conducta del bien y del mal. Auch dieser Mensch, auch dieser Indio ist geboren worden schon mit dieser Erkenntnis, perfekten Erkenntnis zwischen Gut und Böse. Y si ese indígena vive de acuerdo al amor que hay en su corazón, Und wenn dieser Indio zum Beispiel nach diesem Gesetz, was in seinem Herzen eingeschrieben ist, lebt, al morirse y encontrarse con Jesús, wenn er stirbt und sich mit Jesus treffen wird, ihn findet, ihn erkennt, inmediatamente lo reconocerá como su Señor, sofort wird er ihn als seinen Herrn erkennen. porque toda la vida le dio el señorío al amor.
weil er sein ganzes Leben lang die Herrschaft der Liebe schon in seinem Herzen war. Y la salvación solo se encuentra en Jesucristo. Und die Rettung allein kommt von Jesus Christus. El Señor lo rescatará a través del amor. Der Herr wird auch diesen Menschen durch die Liebe zu sich ziehen. Y lo mismo con todo ser humano. Und so mit der ganzen Menschheit. Pero Él me dice, a mí me dio mucho más. Aber zu mir sagt er, mir hat er viel, viel mehr gegeben und anvertraut. Y yo tenía mucho por qué responder. Und ich habe viel, für das ich zur Verantwortung gestellt werde. Él me dice, la Iglesia Católica es el instrumento eucarístico de reparación. Er sagt ihm, dass die katholische Kirche ein eucharistisches Instrument zur Rettung der Seelen ist. Cada uno de nosotros somos un instrumento de reparación. Jeder einzelne von uns ist wie so ein Instrument zur Rettung der Seelen. Y por intermedio de la Eucaristía, Und durch die Eucharistie, cada que nosotros comulgamos en gracia de Dios, jeder von uns, die wir in der Gnade Gottes, in der heiligmachenden Gnade kommunizieren, el Señor convierte nuestra sangre en su sangre der Herr selber wandelt unser Blut in sein eigenes Blut y rescata almas en ese momento. und rettet so Seelen durch uns. Cada que comulgamos. Jedes Mal, wenn wir die heilige Kommunion empfangen. Cuando nosotros estamos adorando el Santísimo, Immer wenn wir das Allerheiligste Sakrament anbeten, el Señor me dice que estamos en Getsemaní. der Herr sagt uns, dass wir uns in Gethsemane auf dem Ölberg befinden. Estamos como Juan, Pedro y Santiago. So wie Johannes, Petrus und Jakobus mit dem Herrn. Y Jesús nos usa como testigos ante el Padre Celestial Und Jesus nimmt uns als Zeugen mit vor dem Vater, para rescatar almas. Seelen zu retten. Durante el tiempo que estamos en adoración, In dieser Zeit, während wir Anbetung machen, in Anbetung sind, mucha gente está en peligro de condenarse. viele, viele Menschen sind in der Gefahr, für immer verloren zu gehen. Y en ese tiempo el Señor rescata almas. Und in diesem Moment rettet der Herr Seelen. Él me mostró los 33 años que yo no comulgué. Hat Marino ganz genau gezeigt, die 33 Jahre, während er nie ein einziges Mal kommuniziert, die Heilige Kommunion empfangen hat. Nunca les podría describir el dolor que yo sentí. Ihr könnt euch nie vorstellen, ich könnt es euch nie richtig beschreiben, den Schmerz, den ich in diesem Moment erfahren habe. Porque pude ver los miles de almas que pude haber salvado. Weil ich habe genau die Tausenden von Seelen erkannt, die auch durch mich hätten gerettet werden können. Si yo me hubiese muerto esa noche y me hubiese salvado por misericordia de Dios, wenn ich in dieser Nacht, bei dieser Gotteserfahrung gestorben wäre und Gott mich gerettet hätte, hubiese estado en el purgatorio por mucho, mucho tiempo. Wäre ich in das Fegefeuer für lange, lange, lange Zeit gekommen. Porque mi alma estaba en un dolor tan profundo. Meine Seele war in so einem unendlichen Schmerz. Y el dolor más grande tenía que ver con las Eucaristías desperdiciadas. Und der Hauptschmerz wurde verursacht durch die vielen heiligen Kommunionen, die er vergeudet hatte.